Es war eine kleine Eisenbahn, die blies stets weißen Rauch. Und weil sie gerne Kohle aß, war schwarz und rund ihr Bauch. Es fuhr die kleine Eisenbahn um die weite Welt und kam sie auf dem Bahnhof an, hat Glöcklein laut geschellt. Ich sparte mir zwei Taler und fuhr mit ihr hinaus. Es blühte der Holunderstrauch am Schrankenwärterhaus. Heute fährt die kleine Eisenbahn leider gar nicht mehr. Doch gern denk ich an sie zurück, es ist schon lange her. Schönein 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 Vielen Dank.